Die seltsamen Stöhn- und Klopfgeräusche, die aus dem Haus drangen, verwirrten und verängstigten das Paar gleichermaßen. Zunächst dachten sie, es ginge um etwas Mysteriöses, doch nach eingehender Untersuchung war die Wahrheit für beide fassungslos. Es stellte sich heraus, dass das Geräusch von einer jungen Eule stammte, die in einem lange unbenutzten Kamin gefangen war, der seit dem Vorjahr abgedeckt war. Vielleicht ist das kleine Tier versehentlich in den Schornstein gefallen und dort stecken geblieben, wo es Hunger und Durst für unbestimmte Zeit ertragen musste. Sobald es die Anwesenheit einer Person bemerkte, kauerte es sich in eine dunkle Ecke, seine großen, leuchtenden Augen starrten ängstlich, sein kleiner Kopf blickte sich ständig vorsichtig um. Die Küche war ein staubiger Raum, bedeckt mit Asche und Spinnweben, die sogar das Fell des Tieres verschmutzten und es noch erbärmlicher aussehen ließen. Der Mann, der zum Schutz vor Angriffen dicke Handschuhe trug, bückte sich langsam, griff hinein und hob die Eule vorsichtig heraus. Das winzige Tier, nicht größer als ein Arm, hatte noch kein vollständig ausgebildetes Flaumfell, was darauf hindeutet, dass es erst vor kurzem geboren wurde. Trotz Gerüchten, dass Eulen Unglück bringen, beschloss das Paar, sie zu behalten und sie wie ein echtes Familienmitglied zu behandeln. Sie bereiteten kleine Fleischstücke vor, fütterten es geduldig Stück für Stück, und überraschenderweise war der Vogel sehr zahm und sanftmütig und leistete überhaupt keinen Widerstand. Es saß gewöhnlich ruhig auf dem Schoß seines Besitzers, die großen, runden Augen weit geöffnet, und nahm jeden Bissen Futter mit einem zufriedenen Ausdruck entgegen. In den folgenden Tagen erkundete das neugierige Tier alles rund ums Haus. Es war verblüfft, als es zum ersten Mal bewegte Bilder auf dem iPad-Bildschirm sah, und neigte wiederholt den Kopf, als ob es versuchen wollte zu verstehen, was vor sich ging. Seine seidig weißen Federn wurden allmählich dichter und bedeckten seinen ganzen Körper, und auch seine Flügel wurden kräftiger. Schon bald konnte der Vogel kurze Strecken im Zimmer herumfliegen, sehr zur Freude des Paares. Nach 2 Monaten war aus der einst scheuen kleinen Eule ein gesundes, agiles, ausgewachsenes Tier geworden. Es hat immer noch die Angewohnheit, auf der Hand seines Besitzers zu sitzen und verhält sich dabei so gehorsam wie ein kleines Kind. Das Paar verbringt jeden Tag Zeit mit Kuscheln und Spielen, und das ganze Haus ist erfüllt von Lachen. Dank ihrer Präsenz sind die negativen Stereotypen, dass Eulen immer Unglück bringen, allmählich verschwunden. Die außergewöhnliche Freundschaft zwischen einem Menschen und einem scheinbar unzähmbaren Vogel verblüfft nicht nur alle, die sie miterleben, sondern erwärmt auch ihre Herzen. Denn mit genügend Liebe und Geduld kann selbst ein wildes Tier unglaublich anhänglich, loyal und zärtlich werden. Lieber Freund, vielen Dank, dass Sie sich die Zeit genommen haben, unsere Geschichte zu lesen. Wenn Ihnen das gefallen hat, vergessen Sie nicht, ein Like dazulassen und den Kanal zu abonnieren, damit Sie die nächsten Folgen nicht verpassen.